Die Welt besteht aus Wasser und aus Finsternis. Sie teilt sich nur in dir, in Licht und deine feste Bleibe. Wenn Chaos rankt, um mich, in mich hinein, verliere ich mich in einer irgendeinen Finsternis. In dir ist alles angelegt, ein Baum in einem Samen. Du keimst in Erde, keimst in Licht, trenst Grobes von den Feinen. Schönen guten Abend, mein Name ist Katharina Dück. Pablo hat eigentlich schon genug über mich erzählt. Ich möchte danken, dass ich heute hier sein darf, für die Einladung, für dich da zusammen. So viel mehr über mich möchte ich gar nicht erzählen. Ich möchte lieber meine Texte für mich sprechen lassen. Ich wurde gebeten, etwas zu Wasser zu lesen. Und mein Lyrik-Debüt heißt zufällig, Wellen branden. Und daraus lese ich ein paar kleine Texte vor. Über das Wasser gleiten deine Fingerspitzen. Die Wellen erreichen mich am anderen Ufer. Rettet mich dein Wasserring vor dem Ertrinken. Wenn ich nach dem Ring greife, halte ich auch deine Hoffnung fest. Das stumme Licht einer September-Sonne fängt sich ein letztes Mal in deinen Wimpern. Gib deinen Augen seine Ozeanfarbe zurück in tiefes Blaugetränk. Glätzen stürzend Wellen abermals auf mich herab. Wir wissen nicht, dass dies auch unser Herbst ist. Ich liege auf dem Bauch, den Nabel hin zur Erde. Den Kopf in meinen Händen entgleite ich uns beiden im trockenen Knisterlaub. Am Abend berührst du meine Nabel, bevor du mich ins Haus meiner Eltern schiebst. Aus dem Fenster sehe ich das Glühen deiner Zigarette in Richtung Innenstadt gehen. Am nächsten Tag haben wir beide Ringe unter den Augen. Ich rief dich schon so oft an. Du nimmst nicht ab. Tropfen auf Tropfen fällt hinab das Schweigen und bildet eine Pfütze. Ich weiß, du bist bei ihr. Die Hände, die ich dir gestern kremte, berühren mich nicht mehr. Sie graben sich in sie und ihren Rücken. Die Wellen kommen, die Wellen gehen. Die Ebbe lässt mir jenen tropfen, der sich in meiner Seele sammelt. Er fällt ins Wurzellose nichts. Umgossen von der Zeit begegnen wir uns jetzt in der Vergangenheit. Wir halten etwas fest, was wir nie hatten und niemals haben werden. Uns. Vielen Dank. Vielen Dank.